das Frauenhaar. Frauenhaar, ob blond, ob braun, gilt als schönster Schmuck der Frauen. Feuerrot und silbergrau ist es gleichfalls eine Schau. Ob als kurzer Bubikopf, ob als ellenlanger Zopf, sexy ist das Frauenhaar. Wurde deshalb zur Gefahr für die unbeherrschten Herren. Die sehen freie Frauen nicht gern und die wilde Weiblichkeit war geächtet lange Zeit. Frau zu sein galt nun als Fluch. Unter Haube, Schleier, Tuch wurde das Frauenhaar versteckt oder züchtig hochgesteckt. Aber mit vereinter Kraft haben wir es bald geschafft. Vieles ist schon besser hier. Wir erobern das Revier. Schlimmer ist es im Iran. Dort regiert ein alter Mann. Frauen sind noch untertan und im Namen des Koran gar zum Freiwild auserwählt, werden ausgepeitscht, gequält, vergewaltigt, umgebracht, drangsaliert bei Tag und Nacht. Doch die Frauen sagen nein, wir wollen keine Sklaven sein, reißen runter den Hijab, schneiden sich die Haare ab. Kämpfen mit Löwinnenmut für die Freiheit bis aufs Blut. Bart ist ab und wunderbar weht im Wind das Frauenhaar.